Hallo und willkommen zu Lilians Dolls. Endlich ist er da, mein Mini-Brands Kühlschrank. Ich habe ihn vor einem halben Jahr bestellt und er sollte jetzt Februar 26 kommen und war aber gestern da. Ich freue mich total, den auszupacken. Ich bin erst spät mit dran, das haben schon viele YouTuber gezeigt, aber trotzdem möchte ich das mit euch auspacken. Ähm, Ich habe das als Set gekauft mit 2 Kugeln und habe Preise verglichen, da sind die 2 Kugeln mit drin und sonst hätte man für den Kühlschrank einzeln schon so viel bezahlt, an die 30 €. Gut, dann packen wir jetzt aus. Super gut verpackt. Wow, da ist sogar noch ein zweites Mal verpackt. Wie machen wir das jetzt hier? Wow, ziemlich viel Verpackungsmüll. Oh, Batterien sind schon drin und das Licht ist sogar an. Ah, hier sind ja auch noch Dinge drin. Anleitung. Ich mache mal das Licht aus. Oh, wir schalten um auf normales Licht. Das andere war UV. Wo kommt diese Schublade rein? Kommt die da drunter? Da gucken wir kurz rein. Hier steht Collect and Create, die ganze Küche. Aber ich habe noch nie was anderes außer dem Kühlschrank gesehen. Ich weiß nicht, ob es irgendwo noch einen Herd gibt oder ob das vielleicht noch kommen soll. Das ist die Frage. Hier ist die Anleitung. Hier kann ich gleich mal sehen, wo die Schublade rein soll. Ja. So, dann zeige ich euch einmal die Größe des Kühlschranks anhand unserer Barbie-Puppen. Ich finde, das geht, aber ich habe auch schon gesehen, dass jemand aus Pappe oder was auch immer eine Erhöhung gebaut hat, damit das für unsere Barbies richtig gut passt. Also hier sind wahrscheinlich die Schubladen und Ablagen drin. Ist auch nochmal super doll eingepackt hier. Und die nächsten Tütchen. Oh, eine Zange. Oh Mensch, da habe ich mich schon drauf gefreut. Hier. Ach, die ist ja süß. Die ist ja so klein, das hätte ich nicht gedacht. Aber umso besser. Unser Silikonmold für das Gelee. Einmal Jelly Glue. Und die Servierplatte wahrscheinlich. Ja. So, haben wir das schon mal. Was haben wir hier noch? Oh, wir haben ja doch schon ein paar Minis dabei. Also das wäre Nummer 1. Der Magnet Nummer 2. Ein Stückchen Wassermelone. Dann eine Dose mit Olipop Strawberry Vanilla. Ich vermute, das ist eine Brause, das kenne ich nicht. Achso, wir können ja noch gar nichts reinlegen. Und eine Schaufel. Ich packe das mal schnell alleine aus, damit das nicht zu lange dauert.
So sieht das hier unten aus. Ich dachte, hier wären auch irgendwo noch Eiswürfel dabei fürs Gefrierfach hier und für die Schaufel. Wenn nicht, dann haben wir noch ein paar Eiswürfel von unseren Miniverse Kugeln. Da bleibt ja öfter mal was übrig. So, ich mache das einmal schnell. Also die werden hier einfach reingeklippt. Und hier haben wir für Eier ein Fach. Und die werden auch einfach hier reingeschoben. Und hinten klicken die so ein bisschen rein. So, dass das ordentlich fest ist. Ja, so sieht das dann aus. Hier haben wir schon einmal eine Dose. Die passt hier rein. Aber auch hier. Ich dachte immer, dass es hier noch etwas dabei gäbe, was man ins Gelee geben kann. Ich sehe gerade, hier habe ich noch einen. Ich gar nicht gesehen. So. Dann machen wir die erste Kugel auf. Oh, wie süß. Wir haben einen Magneten in Eisform. Und noch eine Dose. Ist das der gleiche Geschmack? Ja, ist der gleiche. Na, aber die sieht kleiner aus, oder kommt mir das gerade nur so vor? Oh, guckt mal, das ist ja toll. So sieht die kleine aus. Und so die große. Finde ich, gehen beide. Also, als so diese Energy Drinks, die haben ja auch, die gibt es ja auch in ziemlich großen Dosen. Also warum nicht auch Limonade? Oh, wir haben Kombucha, sagt man das so? Eine Packung mit, was ist das? Natural Choice ist, Oven Roasted Deli Turkey. In diesen Schächtelchen ist ja meistens nichts drin. Und das regt mich dann gleich zum Basteln an. Also da werde ich bestimmt zum Beispiel aus Knete ein bisschen Schinken herstellen. Eine kleine Flasche Ramune, das kenne ich gar nicht, das Getränk. Ist das vielleicht eher was es in Amerika gibt? Süßes Fläschchen. Sind Erdbeeren drauf abgebildet. Das nächste Päckchen fühlt sich auch wieder nach einem Getränk an. Wir haben Turmeric Shot. Ist das vielleicht so ein Vitamindrink? Also guck mal hier hinten. Auch wieder so realistisch, ne? Und das gibt leider alles hier. Also bis jetzt alles in Barbie-Size. Oh. Das ist ja toll. Lammkeulen. Und da sind auch richtig Lammkeulen drin. Ich mag es natürlich jetzt nicht aufmachen.
Ich würde es unheimlich gerne aufmachen. Und dann in die Barbie-Küche. Und wir haben Bacon. Ja. Auch hier richtig realistisch was drin. Ich finde sowas natürlich sehr, sehr süß. Das ist natürlich allemal besser als nur eine Pappschachtel. Das ist der Collectors Guide. Eine Kugel haben wir noch. Bitte nichts doppelt. Wir haben nochmal Olipop Tropical Punch. Okay, da haben wir wenigstens eine andere Sorte. Das ist schon mal gut. Ich habe das Gefühl, dass der gleich kippt hier. Wäre natürlich nicht so schön, wenn der dann Übergewicht bekommt. Oh, ein Lobster. Ganz was Feines. Den tun wir aber ins Gefrierfach. Ich denke, ich werde demnächst ein paar Videos machen, wo wir den Kühlschrank füllen. Vielleicht nicht unbedingt mit Mini-Brands, Mini-Minis. Eine Packung Eggo Waffeln. Auch hier ist natürlich nichts drin. Und auch hier könnten wir wieder etwas basteln. Oh, eine Soße, eine Sojasauce. Kikkoman Sojasauce. Können wir auch sehr gut gebrauchen. Oh,